Auf die Welt! Hier können wir nicht segeln. Zeit für ein Lied! Ist das Segel! Hilf mir, sei meine Augen. Geht nichts. Schwer bewacht für eine Gruft. Die Toten werden sie sicher nicht beschützen.
diesmal wendest du dich nicht raus. Du musst irgendwo hier unten sein. Wo versteckst du dich, Burkhard? Das überlebst du nicht. Au. Ich bin sicher ganz nah dran. Hey! Die sofort rund? Mein König! Eindringlinge! Nein! Nein, nein, nein! Das kann nicht sein! Zurück! Das ist ein Brotmesser, Burkhard. Willst du mich mit Butter beschmieren? Zurück, habe ich gesagt! Ich werde kämpfen! Wenn du drauf bestehst. Du wirst mich töten müssen! Zu deinem Glück wird es soweit nicht kommen. Ich bin hier der König! Ich! Wir müssen jetzt los, sonst verpassen wir noch die Krönungszeremonie.
stehen bleiben! Ihr habt gewonnen. Von wegen. Leofred, ich habe ihn entsandt, um euch zu vernichten. Schweig. Du weißt gar nicht, was euch allen noch blühen wird. Ah, lasst mich sofort hier runter. Ihr seid ein Schandfleck dieser Erde. Ihr allesamt. Eine lästige Plage. Ihr habt Mercia nicht verdient. Der Sieger trägt die Beute davon. Man muss gewinnen, um Mercia verdient zu haben. Hey, aber... Wir müssen los. Schnell! Gleich hinter dir. Bezahl für deine Sünden. In nomine Patris. Wären wir. Kennst du nein. das? Nein, ihr gottloses Ungeziefer! Damit! Alles ist im Wandel, Bogret. Es fehlt nur noch die Krönung. Ein Vitenagemot mit den hohen Leuten von Mercia. Bogret, mein Herz! Meine Teure, bist du verletzt? Haben sie dir wehgetan?
Nein, mir geht es gut. Wir müssen weiter. Dein König wartet schon. Der Tod erwartet euch, Dänen. Euer Ende war beschieden, als ihr es auf mich abgesehen hattet. Dafür habe ich gesorgt. Die Eiferer werden euren Namen bald kennen. Wo auch immer ihr seid und wie weit ihr auch reist, sie werden euch finden. Genug gepiepse, du fiepsender Sperling. Lass meinen Bruder den Irren von Tamefjord sein. Eiferer, was meint er damit? Lass ihn reden. Das sind verzweifelte Drohgebärden, mehr nicht. Geh ein Stück mit mir, Wolfsmal. Es ist noch Zeit bis zur Zeremonie. Wohin denn? Ich habe kein bestimmtes Ziel. Ich will nur feiern. Hätte ich gar nicht von dir gedacht. Du hast ein düsteres Urteil über mich gefällt, was? Das ist nicht schlimm, denn ich habe mir auch eine Meinung über dich gebildet. Führst du ein Lamm zur Schlachtbank? Siehst du, was ich meine? Düster. Zu düster. Ihr da! Verschwindet! Setz dich. Ich weiß, ich war ein Arsch. Du bist ein guter Krieger, das respektiere ich. Mögen alle wissen, dass Ivar der Knochenlose Eivor als Freund betrachtet. Wer nennt dich Knochenlos? Ein Wurm in Irland. Hab meinen Speer in seinen Eingeweiden gesäubert. Er nannte mich Knochenlos, weil ich mich wie Schilf im Wind bewege. Nicht, weil du immer zu betrunken zum Pflügen bist? Valhall. Dorthin zieht es mich. Ich kann das Blut riechen und den Met schmecken. Ich werde mit meiner Axt in der Hand neben dem Hohn sitzen. Ein passendes Ende für den Ragnarsson. Sollte man meinen, was? Ich, Halfdan, wir werden dort sein. Aber Ober, nein. Wir jagen nicht demselben Sieg nach. Nicht mehr. Was will Ober denn? Er will irgendwo auf einem Bauernhof alt und fett werden, umgeben von lauter kleinen Obers. Er will einen Erben. Davon träumen viele. Krieger nicht. Dringer wie wir träumen von anderen Dingen. Früher war es nicht so, aber Englerland hat ihn verweichlicht. Wie war er denn früher? Wie ich. Grimmig. Wild. Bei allem Respekt, aber ich glaube, niemand ist wie du. Sollte das ein Kompliment sein? Ich meine nur, dass die Dinge früher einfacher waren. Wenn es dich so sehr stört, warum ziehst du nicht ohne ihn los? Weil er mein Bruder ist. Ich liebe ihn. Und ich werde tun, was nötig ist, um ihn wieder von meinem Weg zu überzeugen. Wir alle sind Krieger. Und zwar bis zu unserem Tod. Ich habe mich wieder selbst übertroffen. Habe ich die Krönung verpasst? Wie viel haben wir getrunken? Ich kann mich gar nicht erinnern. Yesterday.
Deutsch ist Dreh und Ferien. Waldo! Blätja, Ben! Kinder, was ist hier? Was ist denn, ja? Was ist denn hier? Bitte, Hidel! Und? Lass uns. Projekte zu sehen. Ja, bei dir. Roga! Und Litsche und Land! Wo ist mein Sohn? Wir sandten Wort nach Riopedun. Keine Antwort, mein Herr. Wir sollten jetzt weitermachen. Du hast mich aufgespürt, alter Freund. Und hier stehe ich nun vor dem Thron, der eben noch meiner war. Hier sollst du die Entscheidung dieses Vitenagemots anerkennen, dass du nicht geeignet bist zu führen und hiermit abgesetzt wirst. Wir verlangen hiermit, dass du Königreich und Krone an Tarn Zeolwulf abtrittst. Mercia hat gesprochen, Herr. Die Krone. Bist du es, alter Freund? Ach ja, ich kann es sehen. Vergib mir. Das Gewand der Rechtschaffenheit sitzt nicht gut auf deinen Schultern. Wenn der Himmel mich fälschlicherweise zum König krönte, verzeiht seiner irrenden Weisung. Amen. So, wo ist meine Krone? Verzeih meine Aufregung. Hier bin ich nun. Ein aufrechter Mann, der nie gelernt hat, niederzuknien. Und doch will ich es versuchen. Ah, so einfach ist das. Ganz ohne Angst und ohne jegliches Gefühl. Er macht sich über dich lustig. Leg ihn um. Keine Sorge, Däne. Ich werde diese Krone abgeben und dieses ganze heidenverseuchte Königreich und die Gunst dieser heuchlerischen Männer. Aber nur zu meinen Bedingungen. Meine Forderungen sind einfach. Erstens müssen... Du Narr, sieh dich doch um. Niemand hier folgt dir mehr. Flehe um dein Leben, denn mehr wird dir hier niemand mehr zusprechen. Ja, ja, Verzeihung, ich tu mir nicht weh. Ich beschwöre dich, bitte. Ich werde fortgehen. Hier, ich trete sie ab. Hier! Bringt ihn und seine Frau nach Rom. Er ist hiermit ausgestoßen und soll niemals mehr wiederkehren. Das Vitenagemot anerkennt König Zeolwulf von Mercia, Zweiter seines Namens, ein gerechter und gnädiger König. Gott schütze ihn! Hoffentlich war das die Schererei wert. Mercische Soldaten marschieren nach Riopedun! Leofrid, treu bis zum bitteren Ende, der Bastard. Trommelt alle zusammen und teilt sie zwischen Nord- und Südtor auf. Das dürfte sein Heer teilen. Chiolbert ist dort. Eivor, du musst meinen Sohn retten. Er wird das überstehen. Versprochen. Ich bleibe hier bei Chiolwulf. Geh. Oh. Ein Schiff Trewechter mit einem Hugh Hammer? Dann bist du Joghurt im Bett, Wolf!
hier ein Friese!